Was geht ab, Mann? Hat sich einiges getan, seit du hier warst. Ja, Mann. Yeah. Wo sind eure Hände für Kapital, Alter? Cool. Yeah, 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 yeah. Yeah, boom, man. Kuckuck, wo ist Khalil? Khalil, komm. Ah, kuckuck. Bratan, rede nicht zu viel. Weil ich dich sofort bumm. Links, rechts, komm, booz. Links, rechts, kopflos. Was für Vorschuss. Ich zahl mit Blüten, Kokain-Typen, mit Kokain-Typen. Du hässlicher, hippoängstlicher Dreckstricher. Ihr setzt mich nicht mal ein bisschen hin, weil ich bin hässlicher. Lass mal deine Filme, wer ist dieser MC Fiddy? Kapital tickt nur Frischfleisch wie Mausolini. Boah, Bratte, leg kein Silber auf die Goldwaage. Bevor ich dich und deine Krüppel-Gang-Kottschlage, Kofferraum vollmache. Mit Kippenstangen aus deinem Lade. Was los, du Lappe? Miese Kanacken mit Schafe und Vollbart. Packen Zeug ab, für deinen Volkspark. Gib dir das Zeug, Brat, frisch von Plattage. Bettrück am Asche, für Batzen auf Tasche. In meiner Stadt gibt es Ratz-Fatz-Messerei. Zack, zack, Messger-Style. Bam, bam, MM9. Hör mal zu, du Schwanzlutscher. Mach deine Hand drunter. Krab dir ne Axt in deine scheiß Schulter. Mit Armee wie bei 300. Reiß dich in deinen scheiß Bunker. In deine scheiß Klunker. Heute gibt es Leisumsatz. Das ist 100% Street. Weil ich nie bin's lieb, bleib ich die Brats. Rap-Wheel, ah, ich häng mit K.P. am Block. Brat, Fake-Fotts, wie Pfannern zu Schrock. Geblow-Job und lass mal dein Tracks-Rap. Wir machen Tag-Tag und drücken Kaps in Flex-Mack. Mir ist egal, ob du mich kämpfst. Ich komm mit 50 Cousinen. Bündig schnell, wenn die Rens da runterrollen von Bands. Ich mach ein Wi-Fi auf Deutschrap. Fick dich und deine Boy-Pär. Hier, wo keiner Deutsch lernen, wir kommen zu Kreuzberg. Mama, bist du an mir? Ah, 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 yeah. Ja, ich komm aus einer Welt, wo sie nehmen und mich geben. Schlagen und dann reden, schießen und dann beten. Und irgendjemand zieht im Hintergrund die Fäden. Hier in meiner Welt wird nur Gott dir vergeben. Es geht um Moneten, leugnen mit Gelddrang. Scheitern, weinende Eltern. Korrupte Kripos, neunte Etage. SIK-Stürmkrab, Großraumplantage. Brat kurz in Rage, ganz andere Sichtweise. Hacker-Nautisch, weil er findet dein Gesicht, scheiße. Oft gewachsen zwischen Junkies und Dealer. Andres Kaliber, Ostukrainer. Ich bin Matsch, schwarze Siebner. Ach, ist die Betten. Ticker mit Shem Shem. Fort Kripos Beckram. Das war die Welt von Kapitalbra. Ach, noch ein Kommentar. Fick den Hauptkommissar, yeah. Manche denken, Rapper sind nur real. Ah, yeah. Ah, yeah. Und let's go, der letzte MC in der Cypher. Und danach wird gebetten. Manche denken, Rapper sind nur real. Wenn sie sich wie ein King aufspielen und posen mit einem Obersicken, Bands und ein paar Limousinen. Und davon labern, dass sie glänzendem Gewinerteam. Nur ihren Kopf dann ständig aus der Schlinge ziehen. Ey, du Hackfresser. Mein Leben ist viel. Ich bewege mich, siehvoll und rede nicht viel. Stattdessen, bitte, ich lieb auf die Gitte. Nimmst die dir als Gehter von mir seine Kraft messen. Wenn du überdenkst, der wird gegen mich liegen. Es nehmen dich wie viel Lachs essen. Steh konsumieren, aber telefonieren mit Metermobil. Punk. Hä? Weißt du, vielleicht ist die Warte, Alter. Dann lass ich vielleicht doch gerade walten. Mann. Ey, ich mach das so leicht wie ein Basketballer. Banks. Wenn der Korb so tief hängt. Und ich brauche kein Mercedes. Denn damit braucht man sich hier weder ein ausgefülltes Leben nach Authentizität. Acht Takte. Okay. Ey, yo. Kapital. Du musst kapieren. Ihr seid nur hier, weil die an euch 100 Euro verdienen. Du bist kein Gangster. Du sitzt hinter dem Lenkrad in deinem Kettgar. Mit Ellenbogen aus dem Fenster. Yeah. Du denkst, du wärst ein Schwarzer von der West Coast. Du bist nicht Tupac. Und nicht gesigned bei Death Row. Und Ben Salomo ist auch nicht Shark Life. Ah. Ich fick dich. Bist du Blutscheiß. Guck ihn doch mal an, Bra. Ich kann ihn nicht bedrohen. Nach dem Ding mit seiner Mama ist er sowas wie mein Sohn. Was ist mit dir los? Mach nicht auf Kurde. Muruk. Deine fette Mama modelt für Sujuk. Ey. Guck ihn nicht mit seinem... Was ist los, Dicker? Mach ihn nicht auf Krass. Ich ficke diesen Gamma in den Arsch mit meinem Schwanz. Ukrainer. Drogendealer. Ich bin kein Großverdiener. Ich ficke deinen Mann bei FIFA. Hey, yo. Ich ficke dich und lasse dich ausbluten. Dicker. Deine Mutter ist ne Tauchschule. Und wenn ich mit der Glocken ein Baller fliegt ein Hörn in hohem Bogen auf das Kopfsteinpflaster. Yeah. Du bist chancenlos auf der Bühne. Du brauchst dich nicht bemühen, gegen mich hier zu gewinnen. Ich bin der King an diesem Arbeit. Ich bin überragend. Fick deine Mutter auf der Bühne. Change. Du willst battle walk, kannst mir nicht in die Augen schauen. Seid ihr zusammen, wer? Du und deine Augenbrauen. So wie du aussiehst, kommst du nicht dagegen Streit. So wie du aussiehst, kommst du nicht in meiner Gegenwart. Was für Becks, boys. Ihr seid Drextoys von live. Ich ficke deine Mama. Ja, mein Schwanz ist steif. Wenn ich diese Rapper so seh. 80 zu teuer. 50 okay. Change. Ich bin nicht zusammen mit deinen Augenbrauen, mit deiner Mama. Und die kommt, um mich auszusaugen. Hinter mir im Backstage. In zwei Jahren im Bentley. Ey yo, ich dominiere dieses Rap-Game. Und ficke dich gerade am Mikrofon. Ey yo, deine Mutter stellt sich in der Piepshow bloß. Für mich, ich schmeiß ihr einen Fünfer hin. Und dann pützt sie sich. Mensch, das war nicht, egal, kein Problem. Doch, doch, doch. Let's go. Deine Bitch zu ficken kostet mich ne Autofahrt. Sie macht die Beine breiter als ein Akrobat. Ach, was sag ich doch, ich mach aufs Rapper Leichen. Sie macht die Beine breit, wie mein Jordan-Zeichen. Ja, dabei springt sie rum. Rapper wollen im Beat brattern, ich schau sie um. Mir doch scheißegal, illegal, wie auch Killer. Kapital, ich bin schlimmer, ihr Kinder. Wo sind eure Hände, Alter, wenn DJ Pete ein Beat aufflegt? Und wir in der Textrunde sind Let's. Kuckuck, brah, ey. Ey, was los, du da rat? Ein Wort wie ein Vertrag. Kapital, ich mach Krach wie ein fetter R8. Willst du Krieg? Dann komm, ich zeig dir, dass ich mehr kann. Ich schick dir Arthur und Serkan mit Schwertern. Ja, ich will dich ärgern, wenn nicht ich wär, dann. Collex aus Vietnam mit Flammenwerfern. Fick in dir dein Leben, brah, der Rest kann nur heuscheln. In meiner Gegend laufen Deutsche mit Dolche, feuchte Mutschis. Die auf den S-Line gucken, sicher, dass sie mehr als ein S-Line schlucken. Pichkos mutten, doch Kapital, ich bleib Raudi. Weil ich steck aus dem Audi und Haudi. Jungs mit dem Schraubi ficken dir dein Arsch krass. Und bearbeiten deine Scheibe wie Karglas. Ach was, Bratan, wir sind anders. Ich steck Putas, Schluchas und Kachbas mit meinem Brach. Damit das hier auch fair ist. Komm mal, let's go. Ich komm auch auf deiner Hauptschule, als der Superheld mit dem M auf der Brust. Ja, ohne Deut, Marihuana-Rauchpuzzelt. Bin in der Probezeit nicht drogenfrei, sondern sowas von high. Ich komm runter, hab Jetlag und in meiner Tasche den Pilotenschein. Wünsche Westerbänder ne gute Besserung. Und dass die betreuende Krankenschwester nun ersetzt wird durch Wohbereit. Kilo sucht Kondome, denn er hat wohl doch Angst vor Ace gekriegt. Weshalb war da keine politische Immunität genießt? Ursula von der Leyen, Wurz an der Wand von deutschen Kindern. Sollte, hat sie erschossen, das hab ich beschlossen. Per Volksentschein, die Polizei will mich abführen auf der Tanzfläche. Doch ich mach nen Backflip und erwürg sie mit meinen Haarenzellen. Sagt, läuft bei mir, worauf der Song hier indiziert wird. Dass ich vollkommen, schäuble, durch mich mit der Aussage diskriminiert fühl. Lieb mir einen Genickschuss, steh nach drei Tagen auf, geh zu meinem Hausarzt, aber sterbe an deiner Bleivergiftung. Sieh dir die Cola auf wie Mutter Theresa. Such ein Menschlicher Gnade und Skrupel im Google Translator. Versiege morale Post in die Ohren mit deiner Heißlippe, Pistole. Alter, ich kann deine inneren Werte, mein Deiner Heißlippe, betonen. Und bist du hübscher als er? Drück Maggie Knight aus, indem er dich so verbrügelt, dass du aussiehst wie Amy Winehouse. Nach der Überdosis rauchende Unzip-Crack und scheiß auf den ersten Artikel im Grundgesetz. Mann, ich gucke das Dschungelcamp. Das ist von Teggi, man tippt den Jungen hinter Liesl. Er lutscht, bis das Weiße kommt, Kinderriegel. Wiese Opfer, Kampika sind Boster, du landest im Transporter von irgendeinem Bosner. Wow, wenn ich Bock drauf habe, schick dich von. Rap am Mittwoch zur Notaufnahme, du Pichko. Meine Pfandsteins sind Killer wie Killer-Bien. Jungs auf Tilly Dean, Digga. Change. Kapital ist hier der waxte Rapper. Ganz ehrlich, du bist nur ein Z in Schlechter. Ey, und wenn ich diesen Affen sehe, Dicka, und der ist nur ein schlechterer Habbefehl. Ja, Chabos wissen, wer der Bardo ist. Deine Atzen wissen nicht mal, was die Abos ist. Ey, Digga. Kapital, du sparst dich, mach dich platt, also rutsch mal mein Schwang, hey. Ich habe lange Haare, ich habe lange Knarre. Ich ficke dich, du Ratte. Ich bin Kapi, Bratte. Meine Flos sind Killer, Dicka. Was ist los? Ich stein' kannst du's, du guckst, wie ich dein Arsch bumm's. Keine Chance, Bra, ich bringe noch paar Lines. Kapital ist weiß, Brattern, ich bleibe dreist. Was ist los, Bra? Ich hab doch an dich mitgedacht. Guck mal hier, ich hab dir ein Snickers mitgebracht. Change. Ey, ganz ehrlich, Digga. Ja. Ah, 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 okay. Ich ficke dich, immer und immer und immer wieder. Rup, jup. Jetzt bin ich keine Diva mehr. Also was willst du machen? Digga, ja, Bongteki wird dich klatschen, weil ich ankomm und dich einfach totbox. Ey, euer Crew-Maskottchen ist ein Blowjob. Kapital, Bra. Ich bin voll dreist, dir noch ein Snickers, als Trostpreis. Peach. Meine Punchline sind so schön über Käfter. Ich bin Kaffer, ich bin über Treffer. Was ist los, weil ich deine Mama baller? Mit Albana, Hammer, im Hammer. Das ist Kapital, Rap zur Musik, Bra. Ich ficke deine Mutter zum Biest. Lieber, ich bin Berliner, Ukrainer. Zuhälter gegen Dealer, Highkicks gegen Kiefer. Treffen voll hart, das ist voll krank. Ich renn mit Vollbart in die Volksbank. Und sind wir gut, kommen wir mit dicken Säcken raus. Und kommen wir in den Knast, kommen wir mit dicken Säcken raus. So ist das Leben, du brauchst uns die nicht schönreden. Fünf Jahre sitzen oder zehn Jahre schön leben. Kein Spaß, Ausländer denken. Seitdem ich rappe, wissen sie, wie Ausländer denken. Scheiß drauf, was sie über Ausländer denken. Weil sie uns Ausländer nix schenken. Ah, hol deine Knarre raus. Mir egal, auf wen du zielst. Das ist was für Kinder, Bruder. Happy Meals. Meine Jungs und ich, ja, wir machen Dinge Deals. Und kommen bei dir reingestürmt. Navy Seals. Kapital, brah, ich komm, ich ficke dein Bitch-Rap. Ich will nicht dein Rap sehen, zeig uns mal dein Schick-Speck. Wer will bieb, dicker, ohne mich. Kapital, fick dich, danach deine Mam und Bitch. Oder? Acht Takte. Acht Takte, ah. Oh. Bra, Kucku. Und du fragst dich, warum ich deine Bitch-Box. Weil sie aussieht wie Rick Ross mit Lipgloss. Yo, guck mal, du kommst und bist hier mies am Flon. Check mal YouTube, die Spick-Schick, kenn sie schon. Schick-Schick-Schick-Schick, keine Ahnung. Hick-Mack, Hick-Mack, keine Ahnung. Ich sah mit Bitch-Kurz, kick dich weg. Guck mal, du bist einfach nur, einfach nix anderes. Teaster sagt mal nicht, dass der für Gangster-Rap ne Schande ist. Was'n los mit dir? Du bist ne Straße, du warst doch bei TV total, du Blasehase. Change. Kapital, mein Name, mein Aushängeschild. Und du bist einer, der an Hauseingängen schillt. Bin mit im Kaffee und rauch ne Pfeife. Ach, du Pfeife, wirst gebumst, weil du greifst nach der Seife. Heide, Gulli durch die Scheibe. Ich schnapp mir die Scheine, große und kleine. Fick deine Gang, wenn du verstehst, was ich meine. Ah, kapit. Change. Was ich, was ich meine? Ich glaub, das war ein Scherz, Mann. Mach doch mal einen Freestyle, dann nehm ich dich ernst, Mann. Jo, ganz ehrlich, ich hab die Qual der Wahl. Ich geb dir eine Bombe, schlag ich damit Kapital, keine Ahnung, Mann. Jo, ganz ehrlich, ich bin kein Ganker, Banker. Scheiß drauf, aber ich bin Denker. Ein Denker und Dichter, ein Henker und Richter. Was kriegst du heute von mir? Nur den Ficker. Change. Du willst Freestyle übers Gesicht? Du kannst kein Rap, weil du hast Übergewicht. Ich gebe Rap, Dicke, renn in Vollbart. Was für Volksbank, ich fick deinen Vollbart. Nutte, du machst auf Karnacken Freestyle. Ich mach mies geil, effektiv wie's. Nein, ihr seid alle Tuchte, keine Tuchte. Du und deine Family, Schwuchtel. Let's da Change. Ja, ja, ich mach Hip-Hop und so'n Scheiß. Ich hab Übergewicht. Hat dieser Rick Ross etwa keins? Was ist denn los mit dir? Mann, der verkauft Millionen von Platten. Du verkaufst höchstens Platten, wenn du von Hasch redest. Keine Ahnung, Mann. Das ist einfach, ich fick dich weg. Ja, du redest von Hasch, aber iss hier nicht mit Hashtag. Jo, ganz ehrlich, Alter. Du bist jetzt hier schade, Alter. Warte mal ab, Davy Jones. Wir sehen uns im Finale. Aus, warte. Führst du in jedem Part. Jeden Tag mein Flow. Markenlos, so wie die Jeans, die du trägst. Ich verkauf mehr Tüten als Collie und Farid C-Days. Ah, komm mal nicht mit, Bruder. Wie geht's? Was für Feature ist es für euch zu spät? Was geht? Bro, du machst mir auch Kapella. Ich ficke deinen Bitch-Part. Redest viel von Mutter, weil dein Papa dich gestillt hat? Ah, Schütze. Und doch, wer du bist, ist mir allerlei. Ich hab Eierweil. Ich rede nicht. Ich baller Blei. Einfach, was ich denke gerade. Alles, Digga. Freese. Mix. Alles klar, Digga. Pass auf. Dein Rap ist zwar nicht schlecht, aber wem willst du hier aufhalten? Mit dem Gesicht und dem Bauch falten. Ja. Bro, keine Ahnung. Er ist zu fett. Okay, pass auf, okay, pass auf, Digga. Redest von Straße, Digga. Ich kenn Bilderbuchkanaken, die dich von zu Hause abholen. Und wir reden nicht mit dir, wir fahren dich nach Polen. Coolenzern. Lass ihn sich konzentrieren so, ja? Ist auch nicht so einfach. Freestyle dann, wenn du keine Bars mehr hast. Freestyle. Bruder, ich bin high, als würde ich unter Wasser rappen, Digga. Hände also für das erste Battle hier heute an diesem Abend in der Venomania. Kapital, let's go. Kuckuck, ah, okay. Semmo, Semmo, cool. Oh, ich schnapp mir deine Freundin, unser Komm, Baby. Und sie wird Gangbang genommen, wie die Mama von Pong-Teggi. Was soll ich sagen, Bruder, dumme, ist das günstig. Blasen ohne Gummi kostet 7,50 Euro. Was soll ich sagen, komm, ich klatsch dich. Fick ich sie in den Arsch, bin ich bei 7,80 Euro. Ah, was ist los, Bruder, du grabbe Tick. Was ist los, du bist direkt gefickt. Was du rappst, Soneider, ist ja sehr dope. Ja, meine Mutter, 7 Euro, deine wertlos. Yo, für deine kriegt man nicht mal Wechselgeld. Also halt die Klappe, ja, du denkst, du wärst die freshte Hate. Ey, yo, dieser Bastard sieht wie ein Homo aus. Ja, wenn ich dich sehe, wird es Zeit für ein Homo-Chaos. Du kleine Ratte, jetzt geh weg vom Mic, ey. Jetzt kriegst du eine Zeit, und zwar in deine Fresse. Du konntest nur mal mit Zebra, zum Todlachen. Wär hier meine Mama, sie würde dich totschlagen. Bin bei dir, deine Marble ist Killer. Du kommst, hallo, Kapital, ab aufs Zimmer. Aber schnell, Kapital gibt's Schein, Bra. Wess es will, Kapital, Bra. Mir ist egal, ich will kill. Pick all die Hose, du malst mit Dose. Ich fick deine Mutter, wenn sie will. Was geht ab, Dicker? Halt mal deine Klappe. Deine Mutter fickt mich weg, denn deine Mutter ist ein Affe. So, so ein richtiger Gorilla. Ich geh ab aufs Zimmer und Schiller, Schiller, Schiller. Deine Schwester. Also wär's denn heut besser? Ey, yo, Armik, mach doch Messerstecher. Yo, Dicker, du bist ein Spaß, diese Hippie-Zähne. Ich stehe bei McFit und du Huhn, so nass McFit-Igene. Kapital, bleib, ich bleibe stabil. Und du? Du bist nur ein Hurensohn von vielen. Mir ist scheißegal, Bra. Ich fick euch alle. Kuckoo, wenn ich will, komm und knalle. Was ist los, Bra? Ich habe diesen Emo, klar. Ich habe keine Angst vor dir. Ich habe Angst vor Ebola. Also komm mir bitte nicht zu nah. Es ist Kapi, Bra. Bra, es ist Kapi, Bra. Change. Ey, yo, Dicker, guck mal, wie er steht. Du hast Angst vor Ebola, Dicker. Ich hab Angst vor AIDS. Und deshalb fass ich deine Family an. Du weißt Bescheid noch, was ich meint. Yo, der Beste im A. Darf ich nicht sagen, yo, das wird mal konzentriert. Ansonsten wird es hier blamiert. Guck mal, du bist hier kastriert. Dicker, er kommt krass im Jogginganzug. Komm doch gleich, stehst mal billig. In einem Handtuch. Aus, Mama, love you, die beiden MCs hier in diesem Battle. Und gebt euch Respekt. Ey, okay, bevor ich anfange, will ich gleich etwas verraten. Nach dem Battle wird es so sein, dass deine Schließmuskeln versagen. Kapitalisch kenne keine Gnade. Guck, wie ich die Rapper schlage. Mama wollte ihn erst nach Papa nennen, doch Gangbang war ein schlechter Name. Bra, es fing bei ihm mit 14 an. Das war viel zu krass. Mama gab ihm keine Liebe, dafür gab ihm Papa Schwanz. Seine Mama stets besoffen, koks jeden Tag auf Party. Doch er hatte einen Stiefpapa, Sebastian Edati. Bra, was soll ich sagen, Mann? Der Typ, der rappt nur Blutzen. Ladies and gentlemen, darf ich vorstellen, Hurensohn 2015. Rap. Du meinst, Kapital ist schlecht, aber eigentlich auch echt cool. Ich geb dir eine auf den Kiefer und er fällt tiefer als der Typ von Red Bull. Hörst du, meine Freund, das ist kein Rap mehr, das ist Folterrap. Dein Arschloch ist so groß, ich glaub, hat er da sein Gold versteckt. Du kleiner Studenten-Peach. Deutscher Rap ist wie ein Spielplatz. Der Hund kommt mit dicke Eier. Kapital ist Tierarzt. Kapital Rap. Kapital Rap jetzt, also lern gut. Ich weiß, du sammelst Lehrgut. Das ist wie FC Bayern gegen Erfurt. So wie Dom Perignon gegen Sternburg. Ah, brah, warte, warte, brah, kucko. Ich bin in deinem Kinderzimmer und ficke deine fette Mutter. Du kommst, aber klopfst dreimal, so wie Sheldon Cooper, brah. Warte, warte, bitte, noch ein bisschen, noch ein bisschen. Ich muss geben, pass auf. Bra, so sieht das aus. Ich mach deine Freundin glücklich. Und du kriegst mehr Bomben von Deutschen als London 44. Okay, brah, ein letzter noch, bitte, ein letzter noch, pass auf. Das ist kein Rap mehr, Kollege, das ist purer Instinkt. Nach dem Battle sagt sogar dein Vater, tschüch, Kapital, hat dir deine Mutter gefickt. Ey, wie kann ich denn nur diesen hässlichen Krüppel zerfetschen? Er muss ja sein hässliches Face die ganze Zeit unter seiner Mütze verstecken. Ich kann das überhaupt nicht sehen, du siehst aus wie besser. Der sieht genauso hässlich aus, hat noch eine hässliche Fresse. Aus meinem Freund. Ich nehm mir die Kohle und dann boxe ich dir hoch noch später. Du kommst ja auf die Bühne als Jogginghosen-Träger. Was soll denn das sein? Hast du keinen anderen Style zu Hause? Ey, du bist so hässlich, Alter. Bleib mal lieber gleich zu Hause. Dein Schwanz riecht bis nach oben. Ey, ich kann es wirklich nicht ertragen. Ey, ich muss ja nochmal auf Nummer sicher fragen. Was soll das hier? Du bist ein Foltertier und du stehst die ganze Zeit auf diesem Kreuz hier oben. Ey, ich glaube, du hast so dicke Euterhoden. Die sehen aus wie die Nippel von deiner Mama. Ja, dann komm ich selbst ins Schwitzen. Ey, ich glaube, wenn ich ihn mal so ausziehe, der hat bestimmt gelbe Zitzen. Ich kann da nichts dran machen. Du machst die Beine breit wie Michael Jordan und du lässt dir einen vorzuhnen. Der riecht bis nach oben, als hätte so Methangas irgendwie geschnüffelt die ganze Woche. Ey, ich weiß nicht, was passiert. Du bist ein Renault zu Ross und du wirst heute Abend sowieso auf den Boden hier gepoppt. Ich brauch dieses Handy nicht. Schmeiß diesen ganzen Dreck jetzt weg. Ich mach keinen Hack-Max-Sex. Ben merkt schon, okay, das waren jetzt nicht so die krassen Leins, die er vorbereitet hat. Ich stech die Träute trotzdem mit meiner Orgelpfeife ab. Aber ein Ben sagt immer aber, scheiß mal auf diese komplexen Reime. Ich weiß genau, ich kann auch dieses hässliche Schwein jetzt mal von der Bühne kicken. Ich weiß, dass du meistens immer nur mit grünen tickst und schillst dann irgendwo am schlesischen Tor. Ruhlst dann irgendwann mal den Penis hervor und denkst, ey Sebastian, lass mich nochmal ganz kurz lutschen. Ey, fass mal in den Schwanz zur Nutte. Ja, du vögelst jeden, selbst jeden indischen Kuhtreiber. Ey, du bist so scheiße, Alter, du bist ein Hurenschleimer. Ja, das ist ein Neologismus und du bist einfach nur hässlich. Du hörst das Metronom ticken. Ich würde heute Abend deine Mutter, deine Heere von hinten ficken. Und sie sagt, oh Mann, lieber nicht, Master, du bist ja wirklich viel zu krass. Oh Mann, ich sag nur, Alter, ich zieh den jetzt ab. Geh mal lieber nach Griechenland und wähl diesen hässlichen Zypras. Masterfucker, ich bin überkrass, du bist die hässlichste Hydra. Tja. Sebastian, deine Bitch macht einen auf Treu. Doch mittlerweile fickt die Torte jeder. Mama hat dich probiert abzutreiben. So wie du aussiehst mit deinem Tortenheber. Bra. Kuckoo. Schöne Metapher. Ah. Was? Ah, pass auf. Du stinkst aus dem Maul. Ibra, ich ficke dich. Weil ich hab einen Pferdeschwanz wie Ibra Himmowitsch. Bra. Scheiße, Dicke. Mann. Ich bin fett von Polak in seinem Haze, Dicke, Mann. Er hat hier neben mir geraucht. So eine Scheiße. Okay, pass auf, Bra. Kapital. Ich chill hinterm Block mit der Glock. Rapper haben Angst, weil ich hab Punchlines im Hinterkopf. Pump den Sound, Bra. Das ist mieser Stoff. Ich hab keinen besten Freund. Ich hab ne 6-3er Makarov. Du kennst mich nicht? Ach, du kannst mich googeln. Erst fliegen Käppis, dann Stühle, dann Kugeln. Ich bringe noch ne Line. Schnapp nach dem Lila Schein. Jungs aus meiner Heimat. Schlagen die den Schädel ein. Stani Brat. Ich komm mit Jungs aus Stalingrad. Zeig euch, wie man Money macht. Ich fick deine Mami hart. Kapi, ich will ein A7 Limousine. Batzen in der Tasche, Fuhl. Das ist wahre Liebe. Ich durchsiebe mit Jungs, die die Kalasch ziehen. Was für Assassinen. Rede nicht, Passassi. Zu krasses Klima. Ich bleibe Dealer. Schmeiß einen Stein in die Menge und schreibe Free Ukraina. Bra. Sehr schön, da hinten auch, da seh ich paar Leute. Hände in die Luft, let's go. Yo. Yeah. Ey, yo, kleiner Spassi, Alter, du kriegst mein Schwanz, egal. Ich fick diesen kleinen, dummen Bastard, Alter, Kapital. Ey, das tut mir leid, doch deine Crew ist nicht geil. Und ich fick dich zur Zeit, oh. Denn ich bin krasse und kaita. Fick deine Mutter, ich bin Gastarbeiter. Change. Guck, und ich ficke diesen Emo-Punk. Das ist wie Godzilla gegen Legoland. Oder so wie Mutter gegen Freitag. Ach, was sag ich da, Gucci gegen Primark. Kapital, bra, ich bring einfach Hammer-Songs. Und du rennst vor der Google weg, Indiana Jones. Ich hab keine Gnade, ersticke dein Gay-Clan. Guck, ich schieß und du fließt so wie KY. Alter, er rappt hier, ich... Alter, er rappt hier, doch ich kack besser drauf. Hol das Klappmesser raus und du Spaß gehst dann drauf. Schnutte, was ist los bei dir? Ey, ich guck deine Hoe an und ich krepier. Ey, denn sie ist so hässlich. Ich guck diese Nutte an. Du bist Wackbitch, oh. Mit deinem schwarzen Pulli. Komm mal, mein Hosestall, du kriegst meinen Schnulli. Hey, du willst mit mir ficken? Das ist krank, doch du endest hinterm Club mit ner Ananas im Arschloch. Mein Freund, Kapital ist kein Spaß. Ich bin dein Tars, hei, gib mal dein Gras. Du hast noch ein paar Bars. Ja, zwei noch. Oh, choke, choke. Ey, was? Er hatte noch zwei Bars. Komm, die letzten zwei. Okay, change. Yo, yo. Ey, ich komm zu dir nach Hause und fick deine Mutter. Was willst du? Ey, ich hol mir einen runter. Yo, ey, du bist Binhard. Ich fick deine Mutter und deine Kinder. Yo, du kriegst nur im Internet Sex, denn du hast den ganzen Tag mit Kindern Sex. Yo, ey, was soll das sein? Halt die Fresse, hol den Trolley rein. Let's watch it. Und ich merk, du redest wie von meiner Mutter. Ich finger deine Frau und gib dir da nach Hand, Bruder. Meine Punchlines sind killig. Was ist los? Deine Punchlines sind billig. Du kommst mit Punchlines, die damals mal in wann. Kriegst Schwanz in den Hintern, direkt bis zum Blinddarm. Mega, meine Frau werdet. Und aus! Macht mal Laugh für diese beiden MCs. Es gibt euch Respekt. Also, sehr schön, dass ihr euch Respekt gegeben habt. Das ist sehr wichtig. Ihr habt das wieder... Schade, schade. Ihr habt das wieder in der Hand. Ihr könnt das entscheiden. Der MC, der hier angefangen hat, auf meiner rechten Seite. Zeigt mir eure Einde, wenn ihr... Zeigt mir eure Einde, wenn ihr... Zeigt mir eure Einde, wenn ihr euch eine rechte Leitung für Chappi. Zeigt mir eure Einde, wenn ihr das wieder nachgelegt habt für Kapital. Herzlich Willkommen im Halbfinale Kapital. Zeigt mir eure Einde, wenn ihr euch eine rechte Leitung für Chappi. Ja, ja. Ja, ja. Woo. Yo, let's go. Guck, ich rap. Das ist Z, ich bleib Untergrund. Das kommt raus, wenn Olex Hesch, deine Mutter bummt. Z rappt so perfekt. Das ist Z, motherfucker. Es geht rettetetet. Okay. Ich werde deine Matta jetzt töten. Wenn ich komm, motherfucker, dann bist du nur Flüten. Und ich reib so krass, das ist Z zu dem, ey, Digga. Ich hab alles geschafft. Zeigt. Z zu ficken, das ist kein Problem für mich. Ich nehme, ich gebe nicht. Außer deiner Freundin gelegentlich. Meine Punchlines sind wählerisch. Aber dich zersäge ich. Komm, rede nicht. Mann, ich sehe keine miesen Gegner. Er macht sein Geld auf den Knien. Fliesenleger. Ja. Meine Rap ist so out. Kapitaler Typ, der dich haut, Digga. Ich spring deinen Vater um. Mit der Hilfe eines Hammers. Und bums dann deine Mama auf dem Grabstein. Deines Vaters. Also halt deine Schnauze. Z zu dem, ey, Digga. Ich bin der Beste. Deine Mutter will mein Kopf und zwar zu krass, Homie. Ich schlauch bei ihr ein. Mach den Luca, Toni. Haha. Ich bin Z, motherfucker. Das ist Z. Ich bin besser, Digga. Du bist ne Malakka. Z. Was ist los, ah? Machst du einen auf elegant? Dein Schwanz ist wie ne Pizza. Meistens mit Käserand. Bratan. Ich hab'n Fluss, die keiner hat. Kanna-Kart. Kapi bringt noch ein Bababart. Ukrainer. Drogendealer. BMW, nur Alpina. Was ist los? Wer will ziehen hier? Ich hab' alles da. Kein Problem, Digga. End Ficka. Rap Kapi. Ich bumse deine Mutter. Das wird für sie dann teuer. Vielleicht bin ich gar nicht ich, sondern Manuel Neuer. Haha. Okay. Ich bin der Beste. This is Z, motherfucker. Okay. Okay. Ah. Guck, mein Rap. Der ist exzellent. This is Z, motherfucker. Der in deiner Fotze brennt. Haha. Ich bin Rapper. Z zu dem E, Digga. Tu nicht auf Gangster. Denn ich bin doch besser. Let's that chain. Guck. Ich hol deine Freundin von zu Hause ab. Eine Nacht mit mir und sie haut von zu Hause ab. Im schönsten Hotel. Mit dem schönsten Ausblick. Sie drückt dich weg, weil sie kriegt grad deinen Faustdick. Ich steh mit dir im Pool und rauch mir ein Haze-Joint. Tut mir leid, Bro. Du bist jetzt ein Ex-Freund. Weißt du, warum die die Fotze jetzt wegläuft? Dass wenn ich meinen Schwanz auspacke, sie sich extrem freut. Aus. Macht mal Lärm wie diese beiden MCs in diesem Battle und gebt euch Respekt. Das ist so krass, wenn Homeboys sich so krasse Bars geben. Über krass. Ihr habt das in der Hand. Und jetzt ist krass. Ihr habt ja auch gemeinsame Freunde. Jetzt wird krass. Okay, du kommst gegen meinen, Bro, an der Snow. Halt die Fresse, du hast einfach einen miesen Whackflow. Dein Schwanz ist übermiesen, so Wicklow. Sick, yo, Dicker, ich geb dir mies, Bro. Du hast keine Ahnung, ich geb dir einfach böse Lines. Du weißt ganz genau, du hast einfach keine Punchparade. Ich weiß nicht ganz genau, aber du kommst mit deinem Fahrrad. Halt deine Fresse, Dicker, ich kick dich zu deiner Mama. Ich komm am Brat, guck wie ich die Rapper hau. Meine Eier, Dicker, als die Titten deiner Frau. Wer berief mit mir, Kapital, ich wicke alle, alle, Dicker. Alle, alle, ey, ohne Sinn. Ich hab Sex mit mehreren Lehrerinnen. Rapper wollen Bief in Eganen. Was ist los, Dicker, alle laugen. Ich lass alle saugen. Brat, dann die wird schwarz. Was tut alles auf? Halt die Fresse, ich geb dir die miese Kräste. Halt die Fresse, deine Mama will, dass du dann isst. Scheiße, heute regnet es nicht. Jarambo oder so, hast du heute dein Essen aufgegessen? Deine Mama fragt, shit, war dein Vater da? Aber er sagt, nein, shit, ich hab kein Vater parat. Deswegen gibt's keine 10 Euro jeden Tag. Deswegen muss er seinen Haze in der Hasenreise klären. Guck sie an, Brat, die sind doch immer drauf. Ich bin nicht so wie sie, ich ess mein Essen immer auf. Und sie sagen, meine bergwahle, radikale, genetischen Merkmale. Merken alle, hä. Brat, ich scheiß auf diese Ghetto-Typen. Die können nicht mal richtig lesen. Und sie sagen, Kapitalschwemme übertrieben. Einzigartig, Pyramiden. Halt die Fresse, ich geb dir jetzt miese Bomben. Du hast keine Ahnung von Rappen. Ich geb dir miese Klauseln. Ich schreie in das Meuch hinein, weil du nicht verstehen kannst. Du bist ein alter Sackdicker. Käpp mich weg, gegen Reim. Tut mir leid, okay. Ich geb dir ein paar Checks, aber ich weiß ganz genau, du willst paar Checks. Deswegen gibt's paar Dranks, aber ich geb dir miese Böse. Du ziehst dein Schwanz und kriegst die wirkliche Böse. Und wenn ich will, dann sind die MCs am Blasen. Merk dir eins, niemals Käppi anfassen. Sonst geböse Schläge oder ohne Dägel. Wenn ich will, brah, gib ich dir böse Schläge. Hier oder vor dem Club. Rapper wollen Beef, aber Rappen dann genut' ich. Ah, was ist das für ein Bushi-Battle? Ihr macht da auf hart, draußen stand da mit nem Multizettel. Aus! Gibt euch Respekt! Wuhu! Yes! Sehr schön, jetzt wird gekuschelt, Alter. Das war keine Absicht mit dem Käppi, aber bitte immer aufpassen, das ist Berlin, ich kenne...